Ein jeder Baum strich ein sein grünes Segel. Es sitzt die Kälte fest im Haus und sitzt wie Nied und Nägel und geht nicht mehr heraus. Die Wolke, die nicht weiter zieht vom Dach, sieht wie ein Schneefeld flach schon aus. Und eines Morgens, wenn ich müde erwach, steht jedes Haus da hell im Winterflaus, liegt weit die Welt in einem weißen Zelt und Flocke sich zu Flocke hält wie eine Maus zur anderen Maus. Der Tag dann stückweis aus den Wolken sinkt, Tod sitzt an weißer Tafel zum Begräbnis Schmaus. Der Tod, der Lieb und Leid in einem Zuge trinkt. Bist. Dann in einem Zuge trinkst. Die Schmerzen der Stärke eingehen. Die Schmerzen der Stärke stehen für das Besson.